Wieder im Apricola-Rausch. Abschalten. Grundaktivität ändern. Grundaktivität aufnehmen. Mit Apricola. Immer im Apricola-Rausch. Apricola. Das neue Rezept und die fortschrittliche Konzeption. Apricola als Trendsetzer unter den europäischen Erfrischungsgetränken. Jeden Morgen beginnt ein neuer Tag mit Apricola. Verschwemmlerisch lüsterne Zungen werden befriedigt. Im Apricola-Rausch. Mabel aus San Francisco. Sie hat die schönste Zunge Kaliforniens. Apriclaser. Stapelbar. Drei Stück, eine Mark 65. Wild im Apricola-Rausch. 1971 wird bewiesen, dass die Elektrizität in den Kniekehlen bei Erregung dieselbe ist, die die Haare zugabestehen lässt. Sexy, Mini, Super, Flower, Pop-Up-Cola. Alles ist in Afrika.